Für mich ist Shooten ein spezielles Hobby und Survival nicht absolut richtig. Ja, nein. Für mich war das immer meine Leidenschaft gewesen. Soweit ich mich mal erinnere, bin ich gerne im Wald gewesen, gerne bloß Häuschen bauen und die meisten werden erwachsen und haben ein vernünftiges Hobby und ich bin dabei geblieben. Survival und Wildnis ist wirklich so die Reduktion auf die unterste Maslow-Pyramide-Ebene, auf das Wesentlichste. Und wirklich zu merken, hey, wir brauchen im Leben zum Glücklichsein wirklich nicht mehr. Die Motivation, das Ganze weiterzugeben, ist wirklich, wie soll ich sagen, ein aktiver Naturschutz. So, für mich ist das die emotionale Verbindung, die Leute haben zur Natur, ist eigentlich mein Fokus. Und das kann man über Wildnis Survival super geben, weil wir sind in der Grundlage drin.